Wenn ich träume, du liebst mich, so magst du vergeben, sei gegen den Traum nicht entbrannt. Im Traum nur vermag, dein Leben zu leben, ich erwache, ich erwache und weine, sie schwank. Lass uns hier ein wenig ruhen am Strande, voll, wo's strahlend spielen auf dem Meere. Siehst du dort der Wimpel weiße Heere? Riesige Schiffe ziehen zum fernen Lande. Ach, wie ist's erhebend, sich zu freuen an des Ozeans Unendlichkeit. Kein Gedanke mehr an Maß und Träume ist ein Ziel gesteckt für unsere Träume. Ihn zu wähnen dürfen wir nicht scheuen, unermesslich wie die Ewigkeit. Alle Höhren kommt, glühende Rosenflut, um die fernen blauen Berge. Gehst dich freundlich tröstend hin. Um die fernen blauen Berge. Gehst dich freundlich tröstend hin. In Mannheim kam ich so früh an, dass ich noch am selben Abend ein Stück Eisenbahn bis Karlsruhe vorwegnehmen und am nächsten Tage mit dem ersten Zug bereits um 11 Uhr morgens in Freiburg sein konnte. Beide Male verschafften mir die späte Jahreszeit und 30 Kreuzer Trinkgeld einen Waggon ganz für mich allein, wo ich bald liegend bald in Paschas und Schneiders Majestät thronend mich wirklich mehr erquickt als angegriffen und nach mehrstündiger Ruhe in Freiburg so gestärkt fühlte, dass ich noch desselben Nachmittages um drei Uhr es wagte, den eigentlichen sauren Apfel der ganzen Reise, ich meine die nächtliche Eilwagenfahrt durch das Höllental, den Schwarzwald etc. bis Stockach zur Hand zu nehmen. Das war aber eine Kreuzigung. Am Bodensee im Schwirbeland in Mittelgrüner Au Erhebt sich steiler Felsenband, ein Schassig alt und grau Von Frankenfürsten hochgetürmt, aus Blöcken hart und schwer Von Schlachtenbettern oft umschlumm, so blickt es ernst umher Von Schlachtenbettern oft umschlumm, so blickt es ernst umher